Grüß euch miteinander, ich werde euch da gerne vorlesen, Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 59 vom David. Dann, wo der Saul Leute hat geschickt und sie sein Haus bewacht haben, für nicht zu töten. Rett mich vor meinen Finden, mein Gott. Gib mir Schutz vor meinen Gegnern. Rett mich vor denen, wo Böses tun, vor den Menschen, wo Blut an den Händen haben. Schau, sie lauern mir auf. Gewaltmenschen haben es auf mich abgesehen. Dabei habe ich kein Unrecht, keinen Fehler gemacht. Ohne eine Schuld von mir rennen sie gegen mich an und stellen sich auf, für zu kriegen. Erwach doch, komm mir entgegen und schau. Herr, Gott von der Himmelsheer, Gott von Israel, erwach, für die Völker zu mustern. Lass ihnen nichts durch, diesen treulosen Sünder. Jeden Abend kommen sie hierher zurück. Sie heulen wie die Hunde und schleichen um die Stadt. Schau, der Säufer läuft ihnen aus dem Maul. Zwischen den Lippen haben sie das Messer. Und wer hört sie schon? Aber du, Herr, lachst über sie. Du spottest über all die Völker. Du, mächtiger Schutz, auf dich will ich mich verlassen. Mein Gott, du bist meine Burg. Mein gnädiger Gott kommt mir entgegen. Gott macht, dass ich die Finde kann ablegen. Bring sie nicht um, mein Volk vergisst sie sonst. Mit deiner Kraft jag sie auseinander und schlag sie zu Boden. Herr, unser Schild. Jedes Wort, wo sie zum Maul rauslassen, ist Sünde. Sie werden sich verhürschen in ihrem Hochmut. In ihren Flüchen und den Lügen, wo sie erzählen. Richt sie zugrund in dir Täube, richt sie zugrund, bis keiner mehr da ist. Dann merkt man dann, Gott regiert im Volk vom Jakob bis ans Ende der Welt. Jeden Abend kommen sie hierher zurück. Sie heulen wie die Hunde und schleichen um die Stadt. Sie strielen den Summe und suchen zu fressen. Und finden sie zu wenig, dann ruhren sie. Aber ich will singen von dir Macht und jubeln über die Güte am Morgen. Eine Burg bist du mir geworden und eine Scherme am Tag der Not. Meine Kraft bist du, dir singe ich und spiele ich. Gott ist meine Burg, mein gnädiger Gott.